So, servus, habe die Ehre. So, neues Game, Solo. Ziemlich geil eigentlich, also mir hat's taugt ohne Ende. Und ja, schaut es euch an. Bissel geschnitten, also wohl Laufsachen hab ich rausgeschnitten, aber ansonsten ist alles drin. Bis dann und tschüss. Puh. Hätt's noch nehmen müssen, Alter. Den hätt's noch nehmen müssen. Oh shit. Leidels, was ist denn los mit euch? Müsst die Dinger nehmen. Easy. Oh oh. Wo haben's da geballert? Ah, da. Wo ist er, ja? Kimmt raus jetzt. Leidl, was is denn los mit eich? Zone, Riesenthema. Na, der hier. Beide draufgegangen, los. Hä? Irgendwas, hä? Steckt sich doch, hä? Hier mal en Sniper. Scheiße. Puh. Oh, der. Mann, die Sau. Ja, durchluschern. Ich hab mir schon gedacht, dass da einer war. Gut. Anders Angst, Bursche da. Oh, weggesprungen. Bumm. So schnell kann's gehen. Wo muss ich jetzt hin? Erst einmal den Loot holen da. Abgebaut. Dann is Score. Oh. Ja, Leit, emol ein Like dalossen. Geile Sniper dabei gewesen. Alles klar, Leit, bis zum nächsten Mal. Haut's rein, bis dann. Ciao.